इमिग्रेशन और तारकीन वतन की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। Regierungschefs zusammen mit der Präsidentin der Europäischen Kommission Ursula von der Leyen und dem Ratspräsidenten Charles Michel und der Präsidentin der Europäischen Zentralbank Christine Lagarde. Und ich möchte Sie, als wäre es ein Europäischer Rat gewesen, einfach auch über diese Konferenz informieren. Es hat sich natürlich um die Fragen um das Coronavirus gedreht bei dieser Videokonferenz. Und es war, nebenbei bemerkt, die erste Videokonferenz der Staats- und Regierungschefs. Also man sieht, die Digitalisierung und die neuen Formen der Kommunikation ziehen überall ein. Wir haben entlang von 4 Themen diskutiert. Das erste war das Thema der Eindämmung der Gefahr, die von dem Coronavirus ausgeht. Das Virus ist in Europa angelangt. Es ist da. Das müssen wir alle verstehen. Und die Maßstäbe, wie wir darauf reagieren, auf ein Virus, das wir noch nicht ausreichend kennen, für das wir keine Therapie haben, für das wir keinen Impfstoff haben. Die Maßstäbe für unser Handeln, unser politisches Handeln ergeben sich aus dem, was uns Wissenschaftler und Experten sagen. Deshalb ist es mir auch sehr wichtig, dass heute nicht nur der Bundesgesundheitsminister hier mit mir sitzt, sondern das Institut, das für diese Expertise steht, zusammen mit vielen ausgewiesenen Fachleuten, nämlich das Robert-Koch-Institut und sein Chef, Herr Professor Wieler. Sie wissen, dass der Bundesgesundheitsminister Sie auch regelmäßig jetzt mit diesen Wissenschaftlern gemeinsam informiert, und Sie werden an dem Verlauf der Pressekonferenzen von Woche zu Woche auch sehen, dass sich der Wissensstand verändert und dass die Einschätzungen auch klarer werden, aber eben auch neue Einschätzungen hinzutreten können. Weiter muss man verstehen, wenn das Virus da ist und noch keine Immunität der Bevölkerung gegenüber diesem Virus vorliegt, keine Impfmöglichkeiten existieren, auch noch keine Therapiemöglichkeiten, dass dann ein hoher Prozentsatz, Experten sagen 60-70% der Bevölkerung infiziert werden, solange dieser Zustand so bleibt. Und deshalb wird ja auch, darauf komme ich noch, so intensiv an Therapiemöglichkeiten und Impfstoffen gearbeitet. Wenn das wiederum so ist und man weiß, dass es besondere Gruppen in der Bevölkerung gibt, nämlich Ältere und Menschen mit Vorerkrankungen, die einen schwereren Verlauf dieser Viruserkrankung haben können, dann bedeutet das, dass dieses Vorgehen davon bestimmt sein muss, dass wir unser Gesundheitssystem nicht überlasten, sondern mit den Möglichkeiten des Gesundheitssystems so umgehen, dass wir die Ausbreitung des Virus und der Infizierung verlangsamen. Und deshalb sind alle Maßnahmen, die wir machen, von allergrößter Bedeutung, weil sie uns Zeit geben. Es ist eben nicht egal, was wir tun. Es ist nicht vergeblich, es ist nicht umsonst, auch wenn sich die Ratschläge verändern, weil die Ratschläge, wie man vorgehen soll, die Empfehlungen, orientieren sich immer an der Frage, wie wir sicherstellen, dass unser Gesundheitssystem nicht überlastet wird in der Zeit, in der wir uns mit diesem Virus auseinandersetzen müssen. Es geht also um das Gewinnen von Zeit, und wir werden dann natürlich auch Prioritäten setzen müssen. Wichtig ist, dass alle staatlichen Ebenen arbeiten können. Das gilt für die Polizei, das gilt für die Bundeswehr, das gilt für die kritische Infrastruktur, das gilt für politische Entscheidungen, dass die medizinische Möglichkeiten genutzt werden können, dass das medizinische Personal arbeiten kann. Ich will an der Stelle übrigens ein riesen Dankeschön sagen an viele, die heute schon sehr, sehr hart belastet sind. Und das geht dann darum, dass wir das wirtschaftliche Leben einigermaßen aufrechterhalten können. Und deshalb kommt in der Frage, was können wir denn dann zur Verlangsamung beitragen? Natürlich eine Priorisierung und eine Nachrangigkeit. Und deshalb ist eben nicht das zentrale Problem, ob ein Fußballspiel, wenn ich das so hart sagen darf, mit oder ohne Publikum stattfindet. Wenn man dazu einen Beitrag dadurch leisten kann, dass Menschen, die krank sind, Menschen, die alt sind, nicht in eine Situation kommen, wo sie vielleicht nicht mehr medizinisch die richtige Behandlung führen können, dann ist das genau das Verhalten, was wir jetzt brauchen. Und so gibt es viele Dinge. Deshalb gibt es Empfehlungen, die der Bundesgesundheitsminister ausgesprochen hat, dass weniger als 1000 Veranstaltungen mit mehr als 1000 Teilnehmern abgesagt werden sollten. Aber man kann auch unterhalb dieser Schwelle etwas tun und damit einen guten Beitrag leisten. Wir wissen, dass ganz Europa
von diesem Virus erfasst ist. Also jedes europäische Land ist betroffen, zum Teil in unterschiedlicher Art und Weise. Das hat die Videokonferenz gestern ergeben. Und ich möchte etwas in Richtung unserer italienischen Freunde sagen, die in Europa zurzeit am schwersten betroffen sind. Die Berichte von dort, die Aussagen auch von Medizinern und medizinischem Personal, das am Rande der Überforderung arbeitet, bedrücken uns sehr. Und wir denken auch mit großer Sympathie an die Menschen, auch an die politisch Verantwortlichen in Italien und wünschen ihnen von Herzen, dass die harten Maßnahmen, die sie jetzt ja für das Land auch gewählt haben, dort eine Wende zum Besseren bringen. Die Videokonferenz hat herausgebracht, dass wir uns eng abstimmen müssen. Das sollen die Gesundheitsminister machen, die auf der Ministerebene oder auf der Staatssekretärsebene täglich miteinander in Kontakt sein sollten. Die Europäische Kommission wird renommierte Virologen in einem Expertenkreis sozusagen zusammenstellen, um mit ihnen auch immer zu beraten, wie ein einheitliches, möglich abgestimmtes Vorgehen in Europa stattfinden kann. Es geht jetzt nicht darum, dass wir uns in Europa voneinander abschotten, sondern es geht darum, dass wir einen Modus finden, in dem möglichst kein Gesundheitssystem in der Europäischen Union überfordert wird. Das führt natürlich auch zu der Frage der medizinischen Ausstattung. Wir haben eine ganze Reihe von Nachfragen, weil wir eine Exporterlaubnis für medizinische Güter eingeführt haben. Ich habe den Kolleginnen und Kollegen im Europäischen Rat erklärt, das heißt nicht, dass wir nichts mehr exportieren, aber wir wollen wissen, dass es in die richtigen Hände kommt und an die richtigen Stellen, denn das ist jetzt von entscheidender Bedeutung und das ist, glaube ich, auch so verstanden worden. Wir müssen den Fokus richten auf die Forschung. Ich habe dafür geworben, dass wir gerade der Allianz CEPI, die sich mit Erforschung von Impfstoffen befasst, dass wir diese unterstützen und alle europäischen Fähigkeiten und Möglichkeiten auch koordinieren. Und Deutschland hat ja jetzt sehr schnell, da danke ich auch dem Haushaltsausschuss des Deutschen Bundestages, Mittel zur Verfügung gestellt, 140 Millionen, um dieses Impfprogramm auch schnell voranzubringen. Der vierte Punkt sind die wirtschaftlichen Folgen. Das alles, was jetzt passiert, Sie wissen das, von Hotels, von Messebetreibern, von Gaststätten, von vielen anderen, geht an der Wirtschaft nicht spurlos vorüber. Und deshalb geht es hier in Europa um ein koordiniertes Vorgehen, bei dem jeder Mitgliedstaat seinen Beitrag leisten muss. Und ich darf sagen, dass die Bundesregierung hier sehr schnell gehandelt hat. Sie haben gestern von der Einführung des Kurzarbeitergeldes gehört, wie wir es auch in Zeiten der Finanz- und Bankenkrise hatten. Wir haben gute soziale Sicherungssysteme, die als automatische Stabilisatoren wirken. Wir haben das Infektionsschutzgesetz, das Erstattungen möglich macht im Zusammenhang mit solchen Infektionskrankheiten. Wir haben das Instrument der Lohnfortzahlung, was nicht überall auf der Welt existiert. Und wir werden noch im Rahmen dieser Woche Liquiditätshilfen zur Verfügung stellen, insbesondere auch über die Kreditanstalt für Wiederaufbau. Das heißt, wir werden uns rüsten und auch mit der Wirtschaft den Dialog suchen. Und wir werden auf der europäischen Ebene den Stabilitäts- und Wachstumspakt flexibel handhaben. Das war gestern eine wichtige Schlussfolgerung. Wir werden die Beihilferegeln flexibel handhaben. Und es wird eine sogenannte Corona Response Investment Initiative auf der europäischen Ebene in Höhe von 25 Milliarden Investitionen geben. Die deutsche Situation ist gekennzeichnet dadurch, dass wir ein föderales Land sind. Das heißt, es erlaubt dezentrales und am Problem angepasstes Handeln. Das ist ein Vorteil, dass nicht alles sozusagen an einer Stelle konzentriert ist. Und deshalb möchte ich auch an die jetzt ja vor vollkommen neue Herausforderungen gestellten Gesundheitsämter, Landratsämter, Oberbürgermeister ein herzliches Dankeschön formulieren. Aber wir müssen natürlich auch sagen, Föderalismus ist nicht dafür da, dass man Verantwortung wegschiebt, sondern Föderalismus ist dafür da, dass jeder an seiner Stelle Verantwortung wahrnimmt. Und wir werden morgen eine Ministerpräsidentenkonferenz haben. Wir müssen abgestimmt miteinander handeln auf allen staatlichen Ebenen, möglichst auch bei gleicher Situation, egal in welchem Bundesland sich die Situation abspielt. Und ich glaube, wir tun wirklich gut daran, von der Bundesebene bis zur lokalen Ebene, dass wir den Empfehlungen, die uns auch vom Robert-Koch-Institut gemacht werden, nachkommen und uns danach richten. Wir sind also in einer Situation, in der wir vieles noch nicht wissen.
Und das, was wir wissen, müssen wir sehr ernst nehmen. Wir müssen alle Kräfte einsetzen. Wir müssen alle notwendigen Maßnahmen ergreifen. Das gilt für die Bundesregierung, das gilt für alle politisch Verantwortlichen. Aber es gilt auch für die Bürgerinnen und Bürger, die 83 Millionen Menschen, die in unserem Land leben. Denn es geht um den Schutz gerade auch älterer Menschen, Menschen mit Vorerkrankungen, sogenannter vulnerabler Gruppen, wie man heute sagt. Und da sind unsere Solidarität, unsere Vernunft, unser Herz füreinander schon auf eine Probe gestellt, von der ich mir wünsche, dass wir diese Probe auch bestehen können. Vielen Dank, Frau Bundeskanzlerin.